Hello，大家好。欢迎来到今天的解说状态，香小姨。那么我们现在就来，那么现在就继续来解这个兽魔猎人。巫师到底为什么他会翻成巫师呢？怎么看都觉得应该翻成兽魔猎人呢？奇怪了，我好像没有画面。竟然还有屁野马！竟然还有一匹野马！接下来我们来寻找玉石。包桶。所以，这个地方是干什么来着？说好像在熬什么东西的味道。像是从屋里来的，这是什么鬼？Richner, die haben Festech gekauft. 煮麻药的。Fast die ganze Ausrüstung ist weg, nur nicht die kaputte. 这是wohl wahr, gefährliche Branche, Narkotika. 有人看上你的作品，我劝你最好打包打包，快跑吧你。Offenes Fenster, Stiefelabdruck auf dem Bett. Da hat es jemand eilig.看来是在说，有个家伙因为卖这个麻药粉。Fußspuren, ungleichmäßig. Hier ist jemand durch. 然后被警告了，然后这家伙就跑了。往哪儿跑呢？重点是不知道是什么任务，莫名其妙走一走遇到一个任务就来接了，但我也不知道这是什么任务。但既然都看到了，我们就跟着接一下。这是克鲁维特。Bolzen im Rücken, tief drin, kam also aus der Nähe, wahrscheinlich aus Richtung Dorf.看来是被追杀他的人扎死的。那我要从哪里找啊？线索就到这边就断了吗？我要去哪里找有可能杀害他的人呢？这应该是。寻找发射弩箭的人的痕迹，见鬼了！最好是我的兽魔猎人能力还可以寻找，还可以找到发射弩箭的人，这么厉害！姑且先往这边走看看。
动物啊？野狗。我觉得可能要追踪，不追踪我可能不知道这个到底是哪来的。他没办法去同时追踪两个任务，可以的话省掉我很多麻烦，可是他不行。没有东西，没有。这是什么？Die Narbe auf der Stirn, das muss Kläubert sein. 对啊，这是我刚刚找的地方呀，混蛋。Kam also aus der Nähe, wahrscheinlich aus Richtung Dorf.从哪个地方射出来的啊？从剑的痕迹来看，是从这个方向哦。没有啊。那村子里呢？好像也没有嘞。看起来是没有东西嘞。他说从那个方向，或是从村子里射出去的箭。村子里面没有线索，再回去看一下案发现场。Hier hat er angehalten, sich versteckt und ist weitergelaufen.没有，什么都没有。看来只能从他的箭的发射的方向去找了。看起来应该是从这个方向射出来的。但是我仍然没有看到。原来没有看到什么可疑的东西。地图上也没有条，也没有显示什么可疑的方向。倒是看到一群水鬼。Zeit zu sterben. Scheiße.但我觉得这不是我要做的事。我觉得我是来追查凶手到底是谁的。但是我找不到线索。找不到线索。Der Wind heult. 风很大，这是跟线索有相关吗？他那把剑到底是从哪儿？从哪射出来的？应该不可能是这么远的地方吧？应该不可能是这么远的地方。
那我就还是得回去再看看咯。要是真的找不到的话，我就先解别的任务算了。鬼针草花，我怎么觉得跑了一圈之后方向好像怪怪的，怪怪的。寻找发射弩箭的人的踪迹，但是毫无线索。哎，等等，这是射箭的人踩过的痕迹吗？Der Schütze muss schwere Rüstung getragen haben. Ah, genau ist das. Gut. Hände ist von... Wow. Das ist was für ein Fall? Das ist was für ein Fall?检视一下。Hufabdrücke, die führen zum Hügel. Da ist noch jemand. 一路通往山丘。跑那么远。重点是我怎么可能凭着脚印就知道是谁干的？怎么可能到外面去之后发现了一个写着名字的荷包，写着名字的手帕，写着名字的铠甲，或者发现一本日记，对不对？或者是什么吊坠？难道有这么狗血的事情吗？调查骑士的营地。再吸这么多麻药粉，你就会和那个毒虫彼得一样，哒哒哒哒哒哒。你是负责买卖，不是负责吸的，蠢货，叫做 M 的一个人。这个地方我们好像来过，好吧？这么多麻药粉，的确。好，这里攻击包桶的命令。我听说包桶村有人搬进去，有一群强盗在那边制造麻药粉。我下令攻击那座村子，把东西搬到实验室里。乌瑞克，所以我们要调查，看看呢，实验室在哪？这里。那我觉得我应该要先去解那个采集玉石的任务了。这批不是我们的萝卜哎，是吗？不是我们的萝卜，我们的萝卜在这里。那为什么这里会有一匹马？长得跟我们的萝卜还挺像。但我们不能背叛我们的萝卜。这是被灭村的包桶。奔跑吧，这是什么妖魔？让我们去铲除他们。搞妖灵。哎呀，我记得这个妖灵最讨厌了，他们位置消失。Verdammt！
还好等级压制。继续上路，日行一善，我们这就是很单纯的日行一善。走吧，好看看哦。我们要寻找玉石。Hier gibt's nicht viel Jade zu holen. Ich muss mich weiter umsehen. 这里玉石不多。好，难怪他给我三个地点。好，再来是这里。入口，看来要到洞穴里面去采。啊，蜘蛛！弯曲的钥匙，暗房的信，嗯。我把赃物藏在大人不让我们去的洞穴里面，都是蜘蛛。看来是有一个人来寻宝，结果被蜘蛛吃掉。不要跑啊你！他居然喷蜘蛛丝。不要跑！你不要跑！你永远都跑！好，我们去寻找他们埋藏的宝藏。想看到奔跑，哇塞，痛！哇，有种，不要跑！有种不要跑！奇怪了，走路为什么走那么慢呢？它没有跑步吗？它没有跑的功能吗？我一定要按着 Shift 才能跑吗？这样有点慢。越讨厌。哎，不对，我记得我可以把，我可以把它调换一个钮吧。我不太习惯，我不太习惯用。看看啊，切换走跟跑这个没有用，冲刺我把它换成解开。这样好多了。跳跃，强击，速攻是左键，那强击是
不需要强袭，还是要要要啊？那那那那那那那，看看呢 ？F 有没有用？消耗品有。那 Z 呢？自己也有锁定目标，那算了，不用抢机了。哎，这里是我刚走过的路吗？这里这里什么都没有吗？什么都没有。哎，等等，这是什么？一个啊，他们的宝藏就是这几百块吗？那个人就为了这几百块就死了，像有一点，像有一点得不偿失呢。但重点是我是要来找玉石的。这。Ja, dann wollen wir mal etwas davon abbauen。变成一个矿工。玉石拿给欧菲尔铁匠，符文匠。不是，哎，奇怪，我刚刚这样打进去，它不算解开一个地点，那我应该是有东西没拿，不算。哎、算。先回去比较重要。点高度，跳一下吧。Weiter so, Plätze。跑步调这个钮其实还真的是很不好，还真的是很不方便。这个游戏就不能直接设置它就是跑步吗？非得这么麻烦，还得要按着钮才能跑步。Sieht, hast du mein Geld ja gut eingesetzt. Die Rückkehr in meinen Beruf. Du weißt ja nicht, welche Freude das bringt. Danke. Keine Ursache. Wie läuft's mit der Arbeit? Mehrere kleinere Runen habe ich schon angefertigt. Zum Üben. Aber es macht mich traurig, dass meine Werkzeuge und Zutaten für Besseres nicht ausreichen. Ich hatte Glück und habe etwas Jade gefunden.Hier. So danke ich dir. Wenn du es wünschst, lade ich dich ein, meinem Handwerk beizuwohnen.
赋予情报强化装备。那我看看你在卖什么。Ich würde gerne einen Blick auf dein Angebot werfen. 他会卖什么？我虽然说，我觉得对我来说，这可能真的没有什么用。还没钱了，没钱了，想卖个东西给他也这么难。78，卖掉。哎，刚好。他可以修理吗？算了，再投一千，再投一万块给他。圣魔的眼就是不开。Tausendfach, zu gütig bist du zu mir, wahrhaftig. Deine Arbeit ist das Geld wert. Fleißig bei der Arbeit, das sieht man gern. Oh ja.Ich habe passende Werkzeuge in Auftrag gegeben, bei Novigrader Handwerkern. Einiges hat es gekostet, aber jetzt kann ich wieder richtig loslegen. Neue Runen, Glyphen und Schemata habe ich angefertigt. Anschauen solltest du sie dir. Vielleicht gefällt dir ja was. 还好我是继承。Dich hält jetzt also nichts mehr zurück. 继承之前的记录。Vom Herstellen meisterlich gefertigter Runen. Ich brauche noch wesentlich mehr Geld dafür. Leider. 我到底有多少钱啊？ Ich habe noch etwas Geld für dich. Das sollte dann reichen. 我觉得我的钱也应该快见底了吧？ Reicht es. Aber seltene Zutaten bräuchte ich. Nein, kommt nicht in Frage. Zeig mal, was ich für mein Geld kriege.我就这样轻轻点了两下。Jetzt habe ich alles, was ich benötige. Sicher. Meine laufenden Kosten sind gedeckt. Und seltene Steine brauche ich nicht mehr. Fast zu schön, um wahr zu sein. Ein Fass Wein aus meiner Heimat habe ich noch. Wir sollten auf unseren Erfolg anstoßen. Prosit! Für deine Hilfe danke ich dir.Meine neuesten Werke möchtest du vielleicht sehen. Dies kannst du gerne tun. 终于，终于。Würdest du mir etwas anfertigen? 有三个强化单位才可以附魔。那所以。我可以像这样，生命全满的情况。达到最高等级后，肾上腺素点数会逐渐下降。好，说真的，我觉得这个好像。我好像又不太上哎，算了。Ich würde gerne einen Blick auf dein An. 无脸的护甲，他曾经也是一个，他曾经也是最好的装备，但现在他只是一个剩下来的装备。多少钱啊？23级，卖掉，卖掉，卖掉。
Tune. Tune. 我还剩下一万多，再见。Thank you. Bis dann. I remember there was another mission. 救国的世界，是写于救寻宝任务。这个Dich wiederzusehen ist mir eine große Freude. 我找回蓝图了。Ich konnte alle Schemata finden. Ich wusste, man kann sich auf dich verlassen. Du hast meinen Glauben an die Menschen wiederhergestellt. Nun, da ich Hilfe von einem Fremden in diesem barbarischen Land erfuhr. Nichts zu danken, wirklich. Wie vereinbart, fertige ich dir Duplikate an. Das kann jedoch einen Tag dauern. Komm morgen.Dann habe ich deine Belohnung bereit. In Ordnung. Bis morgen. 那这就是冥想一个晚上的意思。冥想，冥想，冥想，冥想，冥想，冥想，他的一天。再冥想一回会儿，好，dich wiederzusehen ist mir eine große Freude. Sind die Duplikate der Schemata fertig? Ja, sie gehören dir, genau wie mein Dank. Danke und lebe wohl.所以我现在只要去找一个工匠，理论上我应该就可以得到一套全新的装备了。但问题是我得先找到工匠。那我想想看，我现在要干嘛哦？我先去看看我刚刚那个这个调查实验室，先解这个，然后我决定把我的按键再调回来好了。乱的话，好像反而我就更乱。好好，切换冲刺，切换。哎，还可以切换冲刺的。那这个就右边的 Ctrl 速攻，那强击就这个。好。骗子他并没有跑，好吧，现在就有跑。现在我来调查一下实验室北方，呼唤我们的萝卜，萝卜 ，Come schon, Plätze, Go, 走起来。Unverschämtheit.有必要这样尖叫吗？这个游戏跟刺客教条相似度还是很高的，都是我走到哪里就尖叫。但这个游戏，哎，以跑步来讲，还是刺客教条跑得就快一点的。先调查实验室，我记得没有很远，但是看起来怎么好像有点远。
起，我要爬上去吗？从服装来看，绝对也是刺客教条的服装比较好看。从角色的脸来讲的话，还是刺客教条的角色脸比较好看。不过从任务多样性来讲，那这个巫师三就远远胜过刺客教条。刺客教条永远就那几个，抓住某某人，运送某某人。这应该是在运送麻药粉吧。Was ist das? Hat der Orden der Flammenrose einen neuen Sitz? Gar nicht schlecht. 蔷薇骑士团是我们在一二代的时候重要的配角。Und was machst du noch hier? Muss ich dir erst den Schädel einschlagen? Ich frag mich, was da drin ist. Riecht nach Fistech. Was dagegen, wenn ich mir das anschaue, Brüder?Wir haben was dagegen. Ziemlich viel sogar. Schluss mit den Spielchen. Ich zähl bis drei, dann bist du weg. Verstanden? Eins, zwei, drei. Noch besser. Ihr zählt alle bis 100. Verstanden? Drei, vier, fünf, sechs. Guter Anfang.Und jetzt zur Seite. 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136
旁边这应该是毒气吧？哎呀！这是大麻叶子吗？Verdammt! Wer zum Teufel bist du? Ich bin ein Hexer. Oder, wie ihr Brüder mich gerne nennt, ein Mutant. Du solltest gar nicht hier sein. Und Ritter der Flammenrose sollten keine Menschen umbringen oder Drogen herstellen. Er hat ja gesagt, dass wir nicht nach dem Krieg sterben. Wir sollten die Unterdrückten beschützen. Glauben an das ewige Feuer verbraten. Aber Radovid hat uns reingelegt, seinen Schwur gebrochen und unsere Brüder an die Front geschickt. Als der mächtige Orden ausgeblutet war, hat er uns aufgelöst. Er hat unsere Ländereien und Besitztümer für seinen Krieg verwendet. Wer nicht widersprach, wurde zum Hexenjäger ernannt. Wer es wagte, sich gegen ihn zu erheben, wurde eingesperrt. Oder 我记得我把拉多维德给干掉了。Wir sind nur wenige, die noch die Farben tragen. Und wir müssen einen neuen Platz für uns finden. 所以你们变强大。Ihr seid also zu Schurken geworden. Wolltet ihr das? 啊，齐格飞这个我们很耳熟，这个我们认识的。Siegfried von der Nessle würde. Aber woher kennst du? Ich kenne dich. Du bist Gerald von Riva.Du hast Jack der Aldersberg getötet. Ganz genau. Und wenn ich müsste, würde ich es wieder tun. Das war der Beginn unseres Kampfes. Ist das? Das hast du ausgelöst, verfluchter Mutant. Zieh deine Klinge! Kein Grund zu brüllen. Bitte einfach höflich darum. 哎呀，我本来以为我们可以好好说话，不用开打的。Es ist noch nicht zu spät, sich zu ergeben. 投降，饶你不死。Hier, Hexer, Hexer! 看在齐格飞的份上，投降，饶他不死的。
可惜他不是货。哎呀，这是你们逼我的。不，哎，这个游戏最讨厌就是它的太血腥了，而且没办法关掉。刺客教条是可以关掉的，但这个是不能关掉的。毛球，好，接下来去找雇佣我的人领取奖赏。虽然我觉得雇佣我的那家伙也不是好东西，雇佣我的那个女的，哎，这该不会是刚刚在外面数到100的那个人回来的吧？这是刚刚在外面数到100的人吗？我刚刚还想说，结果他们两个是唯二活下来的人，然后他们就来送死了。我刚刚是不是捡到一把钥匙？是这个吗？我刚刚好像捡到一把钥匙。是我的错觉吗？我已经读过这个了。哎呀，那我就不知道了。这里有其他的箱子可以开吗？好像也没有其他箱子，反正算了。毕竟刚投了这么多那么多钱出去，我还是希望能够回收一点的。去领完奖赏，然后跑主线任务，看能不能去找个大城市。大城市里面比较有机会可以找到人帮我们做铠甲。看一下，不伦威治。那我要到布伦威治来。这里，对啊，我有马，我干嘛自己跑？布伦威治在传到这里啊，这是我们很熟悉的地方。我们在这边有一个老朋友，有一个精灵锻造大师，他帮我们铸造剑。然后我们在乌鸦窝有一个制造铠甲的，帮我们
制造铠甲的。哦，想起来了，慢慢的一边玩一边回忆起当初的记忆。哎，那我们的老朋友，我们的老朋友还在这边开酒馆吗？我们的老朋友叫什么名字啊？我们的老朋友叫做，我们的老朋友叫做，哇，忘记了，我们的老朋友叫什么名字啊？那个傻不拉几的吟游诗人，还有那个，还有那个矮人。算了，想不起来。Ich hab deinen Freund gerecht. Ha! Ich wusste, du schaffst das Katzenauge. Ich wusste es. Also raus damit. 我夏特买的也才玩了一款，我夏特买的也才玩了一款还两款而已啊。Ich will mein Geld abholen, keine Geschichten erzählen. Ah, stattlich und langweilig zugleich. Hier, Katzenauge, dein Gold. Sollte für ein bisschen Extravaganz reichen. 为什么退出了黑屏？你驱动程式不合吗？一般来说，这种运作上的问题，70%-80%都是驱动程式不合。Sieh an, ein Hexer. Oh, ich erinnere mich an dich.Was darf sein? Du hast mal etwas? Darf ich mich mal umsehen? Ich glaube, ich sollte mal ein bisschen Fleisch kaufen. Ha! Doch, nur eins. Er hat nicht so viel Geld. Gut, ich werde es mal kaufen. Und... Ich werde es ihm verkaufen. Ich werde es ihm verkaufen.黑魔法娃娃，马皮，鹿皮，我到底为什么捡这么多垃圾？是什么？叶奈法给的魔法道具。叶奈法已经离我们而去了。旧山羊皮、麻药粉，卖掉那不是好东西啊！记忆玫瑰，记忆玫瑰是我们跟特丽斯定情的信物。酒都卖掉。酒喝了会醉，太麻烦了。那其他的就先留着吧。这个吃的都买下来，火腿三明治、烤马铃薯、烤苹果。好，就这样。Bis dann.那巫师有视窗模式吗？还是我那个时候玩巫师好像没有出问题。我那时候玩巫师是用，好像就是用 Win 十玩的，还是 Win 十买的？好像不是，好像是用 Win 七玩。这边有一个锻造。路人，哎，我要怎么进去找那个锻造呢？糟糕，太久没玩，我都不知道怎么走路了。算了，接任务去。一不玩哦，你知道一代的故事吗？其实一代主要是它的故事啦。一代知道故事的话，其实看摔死了。
哎呀，我真只能说，我真只能说，杰洛特最大问题就是他的骨头太脆了，一摔就死了。杰洛特啊，杰洛特，你为什么骨头那么脆呢？吐血。Ich erinnere. Ich erinnere mich, dass du so warst, Gilotte. Darf ich mich mal um? Ich muss noch einmal hier ein bisschen schütteln. Zu traurig.卖掉。旧的马鞍，卖掉，卖掉，卖掉。好，杂物。其实一代的画面也不好看。可是一代就是很重要的，就是它的故事剧情。烤炉的画像。Bis dann。好，这次我不会再摔死。我决定这次我下去之前，我要先存一个档。不是我记得我昨天玩的时候，我还特别告诉我自己说杰洛特的骨头很脆，但是我没想到这么脆，你知道吗？很决定先存个档。谁想到他居然这么脆呢？就这点距离，我们凭良心，就这点距离让我来跳也不会死啊，对不对？良心说话。Stiefelspuren, groß von einem Mann wohl. Ich dachte nur Frauen suchen nach dem verwunschenen Prinzen. Ah, Fußspuren einer Frau, aber nur von einer.好吧，算了，没关系。不经一事不长智。我们来，好走。哎，这该不是刚闯进来的女人的尸体？哦，不是，是水鬼的尸体。那不就是我干的吗？没路。哎，不对啊，这是我刚进来的地方啊。反魔法金属矿石，对不对？不对，门在这儿。这好像是一个蔷薇骑士团的人。Oh nein, ausgeschlossen, klar? Wag es ja nicht. 奇怪，这里面不是住了怪物吗？夏尼。Was machst du hier? Ich versuche ihn zu retten. Hilf mir. Shani, hör auf.Er ist tot. Ich bin sicher, irgendwas können wir tun. Lass das sein. 夏尼整个二代、三代都没出现，这边突然冒出来了。Alles umsonst.
Du hast getan, was du konntest. Danke, Geralt. 真假？我觉得井还蛮浅的耶。我觉得井大概就是个二楼半的高度吧。Hab dich nach Büsima aus den Augen verloren. Was hast du getrieben? Lange oder kurze Fassung? Ich habe mich wie immer um die Kranken und Verwundeten gekümmert. Vor allem in meiner. 但是我们已经选好杰洛特是要跟特丽斯在一起的。我们不会再跟夏尼勾搭在一起了。Sicher. Wenn wir aus der Kanalisation raus sind.Ist die redanische Armee auch dienstlich hier? Oder vertritt sie sich in der Kanalisation, wenn ich meine? Die Befehle kamen heute Morgen. Ich bin mit einer Einheit hier runter. Dann hat uns etwas angegriffen. Was hat euch angegriffen? Hast du es gesehen? Nein. Ich bin gerannt, als es aufgehört ist. Es war riesig. Es hat sich gespuckt und so Schlürfgeräusche gemacht. Mehr weiß ich nicht.听起来像是狗啊。Kein großer Nekrophage, kein ertrunkenen Bruder. Nein, das war nur ein Ding, ein großes. Jemand hat eine Fackel draufgeworfen. War dem Monster egal. Vor Feuer hat es also keine Angst. Gut zu wissen. Nein, das ist was? Wieso haben sie euch hier runtergeschickt? Also, wenn es nicht vertraulich ist. Ich brauche eine Giftprobe von dem Vieh, das durch die Kanalisation schreit.Es sterben nicht nur die Leute, die hier runterkommen. Das Wasser in den Brunnen ist vergiftet. Die Leute werden krank, auch die redanischen Soldaten. Ich will das Monster töten. Ich kann dir etwas Gift mitbringen. Nett von dir. Aber ich würde lieber mitkommen und die Probe selber nehmen. Die Kreatur ist gefährlich. Du hast gesehen, was sie tut. 那我觉得你先去把一代的剧情查过以后再玩二代是可以的啦。Versuch nicht, es mir auszureden. Du weißt, wie stur ich bin.毕竟一代人物真的很丑。一代人物真的很丑。我一代玩到后面，我其实我都支线我都不想接了。Lohnt es sich überhaupt, da draußen zu suchen? Ich hoffe eher, dass der Schlag des Monsters eine der Wände geschwächt hat. 让墙壁变脆弱。所以我先要找被撞坏的墙壁。哎，不对啊，这里不还是我刚刚走过的地点吗？这边有个箱子，什么七月出现出来吓我？没有这种事，我们没有做亏心事是不怕这个的。咦，到底走哪儿？这里吗？啊，锁住了。Was willst du, Geralt? 给我一把钥匙。啊，卡巴尼在这里啊。这个时候我们先用什么法印？我想看，阿尔德对，雅克席。Vorsicht, vielleicht ist das Monster noch hier. Sie dann知道怪物在那里，那我们当然就。Schwertwunden, das war kein Monster. 哎，不对啊，这是我刚刚，又是我刚刚来过的地方。Soldaten aus deiner Eskorte? Ja, das sind sie. 办显卡吗？Niklas. 等寒假吗？
寒假好像会有资讯展这些东西。Sie haben mir das Leben gerettet. Was genau ist passiert? Wir kamen hier rein und Niklas wollte nach Spuren suchen. 我们不要太关心夏妮，要是他们发展出什么就不好。Mit denen haben die Männer kurzen Prozess gemacht, aber Franz ist verletzt worden, am Bein. Ich wollte ihn verbinden. Nulz stand Wache. Dann erschien das Monster. Nulz schubste mich zum Ausgang und rannte auf das Vieh zu.Ich drehte mich um und sah ihn in irgendeinem Klebrigen. 从旁边的黏液来看。Ich holte ihn und schleifte ihn dahin, wo du uns gefunden hast. Wo war das Monster? Miklas und Bern haben es von uns weggenommen und teuer dafür bezahlt. Hast du gesehen, was euch angegriffen hat? Es geschah zu schnell. 滑溜溜的。下水道的滑溜溜的怪物。Groß war es. 又很巨大。Schleimig.根据我的推理 ，Ich muss mich umsehen. Der Mann, den du verarztet hast, ist er hier? Franz? Ich sehe ihn nicht. 根据我的推理，是一只弹涂鱼。Kann sein. Das Biest ist vermutlich hier reingekommen oder raus. Ganz schön tief. 娃娃鱼。Ganz schön tief. Die untere Ebene der Kanalisation ist seit Jahren versperrt.Aber Kommandant Bern hatte einen Generalschlüssel. Mal sehen, ob ich ihn finde. Suche nach dem Unterwasser-Schlüssel. Ich habe den Schlüssel. Na gut, dann los. Junli.接下来要走哪？刚刚锁住这个门。嘿，另外一具尸体。Eine unglückliche Romantikerin wollte einen Fluch brechen, starb stattdessen einen ekelhaften Tod.哇 ！Shani, pass auf, weg da!Verlieren wir die Nerven. 中间还有水鬼。不是有怪物吗？为什么还有水鬼？啊！哎，水鬼最讨厌就是它很多，到处都是。Grässliche Kreaturen. Alles klar? Ja. Sieh mal, da ist Franz. Was von ihm übrig ist, meinst du? Was für eine Kreatur würde sowas tun?我们很快就知道了。Interessant. Was? Franz war am Bein verwundet, nicht wahr? Direkt über dem Knie. Konntest du es mit was behandeln? Ja, mit Schnaps, aber das war alles. Warum? Sieh mal, das Bein ist halt. 哎，这个好像是他广告的画面，因为我一定眼熟。Bis auf die Wunden aus dem Kampf. Willst du behaupten, das Monster mag Alkohol? Mit Blut gemischt. Wir erfahren nichts mehr, glaube ich. Wir müssen das Lager finden. Bin direkt hinter dir. 我难道我跑错任务串了吗？应该没有吧。Eine unglückliche Romantikerin. Shani, pass auf! Wollte einen Fluch brechen, starb stattdessen einen ekelhaften Tod.
这个也是尸体，哎呀，这个尸体竟然搭在粘在天花板上。Shani, kannst du hier deine Probe holen? Sicher. Vermischt mit Dreck, Geröll und ertrunkenem Kot. Die Probe muss sauber sein. Am besten aus dem Lager. 干净的样本，最好是从巢穴拿的。挑剔。哎哎哎！前面有一个。Reichlich Schleim hier. Genug für deine Probe? Mehr als genug, wenn nicht kontaminiert wäre. 没路了。那这也是样本，überall tote Ertrunkene. Komisch. Ich habe gedacht, dass man verwesende Leichen, überall Schleim und dieser Gestank. Das muss das Lager sein.Frisch und feucht. Das Fieber gerade hier. Ich nehme die Probe. All die Tunnel und Korridore laufen hier zusammen. 看来我们要用酒把那个怪物引出来。Wir müssen das Monster anlocken. 但是我身上的酒刚刚全部都卖给。Aber wir wissen, dass es auf Blut mit Alkohol steht. 真的吗？我酒刚刚都卖给旅店老板了。Du willst dich doch nicht selber verletzen, oder? Ganz ruhig. Wir haben reichlich Kadaver. Die nehme ich. 我真的没有走错片场啊！这真的是十之心，不是血与酒吗？Aber hinterher brauchst du mich vielleicht. Ich versteck mich. Am besten wartest du oben auf mich oder zu Hause. Aber kein Aber. Warte im Durchgang, wenn du willst. Aber lieb ist mir das nicht. Wenn das Monster erscheint, rennst du nach oben.Na gut. Shani, sieh mich an. Versprich, dass du dich raushältst. Versprochen. Gut, jetzt versteck dich. Sei vorsichtig, Geralt. Ah, 这个步调有点慢，我都想睡觉。反正我都想睡觉。底下是各种被粘在地上的、粘在地上的尸体。看来这个怪物有储藏食物的习惯，嗯，而且有一些是粘在天上的，它应该会爬墙。越看越像类似壁虎怪之类的东西，弹涂鱼啦，山椒鱼啦之类的东西。娃娃鱼啦，这么重口味的东西，怪物真的会喜欢吗？而且他的嗅觉有这么好吗？来了。从山坡上轻轻地爬下来了，结果是一只蟾蜍。
Eia!俺家死翘翘的。哎呀，俺家死翘翘啦！看，给个给力一点的反应吧。真爱之吻，好恶心，恶心的怪物，还爆浆，真是够了。啊，这只有毒。啊？不会跟我说是一个人变的吧？这么重口味，这真的是青蛙王子，天哪，真不可思议，传说竟然是真的，这竟然真的是青蛙王子。那完了，我干掉人家家里的王子。俺不会醒来又在地牢里吧？杰洛特每一代都要进监狱几次。Oh, er kommt endlich zu sich. Und er kann sogar sprechen. Ich dachte schon, ich hätte niemanden zum Reden hier, außer vielleicht mein Spiegelbild im Pisseimer. Wo bin ich? Auf der Albatros.Oder der Fakbar-Toll in deren komischer Sprache. Ophir. Unterwegs nach Ophir. Ich erinnere mich nicht, irgendwo angeheuert zu haben. Hast du auch nicht. Sie haben dich an Bord geschleift. Du hast ihren Prinzen getötet, wie es scheint. 果然不好的预感。Oh, die Kröte in der Kanalisation, verdammt. Ich hab wohl Glück gehabt.Die hätten mich auf der Stelle töten können. Na, aber du ja, Taui. Schau dir die Sichtweise an. Ich kann ein bisschen Ophiri. Sie sind auf einer Mission. Ihr König hat sie geschickt, damit sie den Prinzen finden und erlösen. Sie haben bei ihrer Ehre und der ihrer Ahnen geschworen, dass sie ihn heil und gesund nach. 用他们的名声跟家族五代的名，用家族五代的命，这该怎么办啊？Sie ihre Ehre zu retten, wenn sie den Prinzen mördern.但我有预感，我回去以后会碰到某种问题，然后我就会帮他们解决这个问题，然后他们就会放我走。Und wer bist du? Felipe Calagrande, zu deinen Diensten. Gemeiner Dieb, professioneller Hehler und Stadtführer von Ochsenfurt. 看来这就是我这一代的好朋友。哎，我想到好朋友叫丹德里恩。Auch einen Prinzen getötet. Nun, Sie meinen, ich hätte damit zu tun.Weißt du, ich war ihr Führer und hab sie in die Kanalisation gebracht. Aber da warst du schon fertig mit dem Prinzen. Es tut mir leid. Nicht deine Schuld, Kumpel. Ich hätte ja auch sitzen bleiben und Gewinn spielen können, anstatt damit zu prahlen, dass ich Ochsenfurt... 那我现在问他，我们你要跟我来一场吗？现在问他，你要跟我来一场昆特牌吗？Ich hab meinen ganzen Charme spielen lassen, nichts zu machen. Vielleicht ist meine Ophiri zu schlecht.Ich kann gar keins. Wir sind mindestens einen Monat auf See. Ich bring dir die Grundlagen bei. El Karl Orial! Was heißt das? Wir sollen den Mund halten. Da liegt ein Missverständnis vor. Kann ich den Kapitän sprechen? El Karl Sokan! Galabet Karl Ualbatar Gel!
verstehe, und du wirst wissen, dass du unseren Prinzen getötet hast. Iliambala! Karberetende! Wärst du schon tot. Rehav Kernerarem Karer ist nicht unser Anna. Doch das Dings, die Alarm. Wir haben bei unserer Ehre geschworen. Wie sagt man, bringt mich zum Kapitän? Mayed Alke Ul-El-Gulat. Was? Elkai! Wild? Wild, Alke, Il, Elkai. Elkai. In Karl Aver Ikel, Ulge Hegerwing, Olviter. In Schavel Kohlala. 啊, 你猜错。 Was ist passiert? Was hat er gesagt? Du sollst Ruhe geben. In zwei Wochen hängst du. Und dann sagte er sowas wie, wollen mal sehen, wem hier nach Scherzen zumute ist. 看我刚刚可能说的不好东西。 Du wolltest den Hut seiner Tante haben. Das war die Hauptaussage. Na toll. 我刚应该选三号的。 Es gut sein. Es ist zwecklos, mit denen zu reden. Du erntest nur saures Geblubber. Und sie puppen sich auf. Hast du gemerkt? Wie diese Fische, wie heißen die noch? Spricht hier irgendwer die Gemeinsprache? Sie haben diesen Söldner dabei, ich glaube aus Edirn. Der hat mich angeworben, sie durch die Kanalisation zu führen. Oh, und der Magier, der sie führt, spricht auch ein bisschen. Aber... 法师吗? 法师是我们的好朋友啊。我救过一群法师啊。 An deiner Stelle würde ich mich aufs Ohr legen, anstatt anderen eins abzukauen. Wir fahren noch lange. Ich brauche keinen Schlaf, sondern jemanden, mit dem ich kommunizieren kann. Ah ja, so den Rindau. Hallo Geralt, kennst du mich noch? Was ist der? Kein Grund hatte. Eigentlich nicht. Gaunter Odem, auch Spiegelmeister genannt. Wir sind uns in Weißgarten begegnet. Ich half dir, deine Yennefer zu finden. Bitte. So treffen wir uns wieder. Und wieder brauchst du meine Hilfe. Auf dich wartet der Strick, wie ich höre. Falls dieser Fraß hier dich nicht vorher umbringt. Wie bist du hier reingekommen? Lange Geschichte. Wir sollten uns auf Nützlicheres konzentrieren. Wie man dich vom Schiff kriegt, zum Beispiel. Du willst doch von Bord gehen, oder nicht? Oh ja, aber was in aller Welt könntest du? Oh, ich kann mehr als du denkst. Von nichts kommt nichts. In der Tat. Schließlich bin ich Kaufmann. Also, willst du meine Hilfe? Ja. Abgemacht. Wenn alles vorüber ist, treffen wir uns an der Kreuzung unter den Weiden in der Nähe von Yantra. Um Mitternacht. Ach, und ich gebe dir was mit, das dich an mich erinnert. Was ist das? Ein Mal unseres Bündnisses. Das ist was für ein Geist. Mit wem quatschst du da? Mit. 他怎么可以随便在别人脸上烫这种东西? Ich konnte Schiffe noch nie leiden. Schaukeln wie die Teufel. Mein Magen auch. Einfach alles verschlafen. Das wäre toll. Wow, 不是吧? 他的手段会太激烈一点，他把这船给弄沉了。 Ich habe den Sturm nicht durchstellt. Fürchte, mein Tarif erhöht sich ein gutes Stück. Bring uns heil nach Ophir. Der König wird es dir reichlich lohnen. Und der Gefangene? Wir bringen ihn zum König. Das habe ich an meiner Ehre geschworen. Können wir eurem König nicht einfach den Topf bringen? Wie bei dem anderen? Der ist ertrunken. Wir konnten nichts tun. Der hier wird lebendig abgeliefert. Außerdem, ich will die Hölle sehen, die der König diesem hier bereiten wird.
Ah! Welche Hölle? Die Strafe für Regizid umfasst Dehren, Häuten und Vierteilen. ]還好這段不用我自己來。 但現在可能要我自己來了。唉，節奏他已經夠醜了，還在他臉上燙這個。 Es ist noch nicht zu spät, sich zu ergeben. Aja, gut. ，这就是我们认识的那一群家伙。哎呀，我都还没来不及打造我的新铠甲呢，就变成这样。 无妄之灾呀，没办法，拿到手上的装备先换上呗，装备加八。 的话，204护甲、手套、重甲，好吧，任务。 午夜时去十字路口的柳树下，和镜子大师碰面。在这个地方，我们呼唤得到萝卜吗？可以，我们的萝卜就是一匹那么神奇的马。 感觉那个镜子大师要我做的，不会是什么好事。从他的手段来看，就知道这个镜子大师大概也不是什么好东西。最可怜是那个无辜的导游被抓了，还被淹死，然后头还被砍掉。 有点对不起他呀，都是欧菲尔那群神经病干的。该不会那个镜子大师，他想要干的就是对抗欧菲尔的皇族吧？ 我想想看，我已经干掉几个国王了。哎，旁边有任务。
Bildhauer? Warum nicht? Ich habe Durst. Und wenn ein Mann Durst hat, wird seine Seele von Melancholie ergriffen. Armer Gascoigne. 我们的萝卜是神驹啊！ 真的不开玩笑， 萝卜真的是神驹， 任何地方他都能够出现。 Meine Herren, ich bin berauscht, besoffen, breit und betrunken. Willst du noch einen Begriff für deinen Zustand wissen? Bloß nichts Vulgäres. Was soll unser neuer Freund nur denken? Aber das ist die letzte Runde für mich. Und meine Sachen auch. Sei gegrüßt. 这个是我跟他说的话。 Leb wohl. Wisst ihr, was ich auf verärgerten Hexer reimt? Meine Sachen, bevor ich Hackfleisch aus euch mache. Muss ein schräger Reim sein. Halt's Maul und gib's ihm zurück. Gut. Wir sind jetzt wieder quitt, oder? Ja, wir sind quitt. Verschwindet jetzt, bevor ich's mir anders überlege. Natürlich, Meister Hexer. Wir sind schon weg. Eins, zwei, verschwunden. Wie läuft das Geschäft? 前面又有一个任务，我会不会再被坑一次？ Probier's mal mit Zwiebeln in Öl. Was habt ihr für Probleme? Ach, gar keine. Zieh nur weiter, guter Mann. Ruhe, Gotthard. Er kann uns womöglich helfen. Die Bande von Kleinrot will das Dorf angreifen. Will sich an Bertram rächen. Wir haben nicht viel. Aber wenn du uns verteidigst, bezahlen wir dich. Wer ist Kleinrot? Sie treibt's angeblich mit Wölfen und kann einen Mann mit bloßen Händen zerreißen. Eine Bestie in Menschengestalt. Wobei manche sagen, sie sei sehr schön. Sie führt eine Bande von Deserteuren an. Richtige Halunken aus verschiedenen Armeen. Geübte Mörder und Plünderer. Und warum will die Bande sich ausgerechnet an dir rächen? Weil ich sie an die Hexenjäger verpfiffen habe. Die Hexenjäger interessieren sich für Banditen? Seit wann? Die Bande von Kleinrot hat unser Dorf terrorisiert. Niemand hat uns verteidigt. Schließlich ist Bertram zu den Jägern gegangen und hat sie um Hilfe gebeten. Die Jäger sind ihnen nach. Wir hatten einen kurzen Frieden, aber dann hat Kleinrot Wind davon gekriegt. Sie will Bertram tot sehen. Er ist erledigt, wenn du nicht hilfst. Gut, ich kümmere mich um die Banditen. Geht heim und verbarrikadiert euch. Sieh dich vor, Hexer. Die sind wirklich gefährlich. Au. 等到黄昏时,
黄昏，黄昏，黄昏，黄昏。那我要冥想到黄昏。现在是早上，冥想到黄昏。嗯，现在没办法这么说，为什么？为什么现在没办法这么做？好，黄昏了吧？小红帽呢？哈哈，ein Hexer。Haben die Dörfler dich angeheuert? Wie immer deine Pläne aussehen, du musst sie ändern. Ich lasse nicht zu, dass du diesen Leuten was antust. Ich bin nicht hier, um jemandem was anzutun. Außer diesem Halunken Bertrand. Kam vor einem halben Jahr ungerufen zu mir. Sagte, er würde verraten, bei wem das Plündern sich lohnt. Gegen einen Anteil der Beute. Aber nach einer Weile wurde der Mistkerl gierig. Er wollte mehr. Ich lehnte ab.Da hat er uns die Hexenjäger auf den Hals gehetzt. Wegen ihm habe ich die Hälfte meiner Männer verloren. Und jetzt geh beiseite, Hexer. Das ist nicht deine Sache. Wir wollen Bertram und sonst niemanden. Mein Wort darauf. 什么？有这种事情，那我应该相信谁？只找伯特兰，好吧，那随你便吧。Ich stehe dir nicht im Weg.Tu, was du tun musst. Gute Entscheidung, Hexer. Ja, 我感觉好糟糕啊。Siehst du? Schnell und schmerzlos. Das ist für dich, für dein Verständnis. Auf geht's, meine Herren! Das ist ein bisschen schlecht. Das ist ein bisschen schlecht. 看看啊。在哪里呀？追踪洗礼。小红帽，小红帽，小红帽。任务太多了，找到。十五级啊，这居然是我以前没有解的任务，竟然有这样子的事。好吧，我去找十字路口吧。啊，就在我旁边啊。但这个要午夜的时候，午夜的时候。午夜的时候，午夜的时候，Ich wusste, dass du kommen würdest.废话，你在我脸上弄成这样了，我能不来吗？Wer ich bin, tut nichts zur Sache. Ich hab deine Flucht ermöglicht, dir geholfen, Yennefer zu finden. Du hast das Gefühl, in meiner Schuld zu stehen. Dein Andenken ist eine höchst wirksame Erinnerung. Das ist sein Zweck. Es ist doch wirklich seltsam, dass noch die verkommensten Schurken sich bemüßigt fühlen, Schulden dieser Art zu tilgen.Menschen, Elfen, Zwerge, alle Völker. Das musst du mir erklären. 这只能代表他遇到的人渣还不够渣。Aber zurück ins Hier und Jetzt. Sag mir, wie du mit den Ophiri fertig geworden bist. 我本来以为你的帮忙方式
会比较传统. Danke für die Hilfe, aber traditionelle Methoden hätten es auch getan. Du hättest mir zum Beispiel den Zellenschlüssel geben können. Ach was, viel zu simpel. Ich mag einfache Lösungen nicht. Du 我还是比较喜欢简单一点的办法，真的. Wir sind nicht hier, um über meine Vorlieben zu reden. Stimmt. Ich würde viel lieber von einer Person reden, die für uns beide von Interesse ist. Es handelt von einem üblen Kerl. Vulgär, abscheulich, mit einem Herzen aus Stein. Einem Mann, der seine Schulden nicht zahlt. Sehr. Und das soll mich interessieren. Wieso? Er hat auch dich betrogen. Sein Name ist Olgierd von Everreck. Olgierd. Ah, hat so was, was hat er dir getan? Bevor ich dir das enthülle, will ich eins klarstellen. Olgierd von Everreck hat intrigiert, um dich dazu zu bringen, einen Mann zu töten, den man hätte heilen können. Das hätte dich den Kopf gekostet, wenn ich nicht eingegriffen hätte. Und weißt du, warum er das getan hat? Weil er ein degeneriertes Monster in Menschengestalt ist, das sich von Schmerz und Leid anderer nährt. Es ist klar, dass du ihn Einen Pakt, unter dem ich meine Talente und Verbindungen spielen ließ, um ihm zu verschaffen, was er begehrte. Und nun, da Zahltag ist, drückt er sich vor seiner Verpflichtung. So, das ist Hei zu Hei. Schulden eintreiben? Einen Schläger brauche ich auch nicht. Ich brauche eine intelligente, gerissene und risikobereite Person. Jemanden wie dich. Die reinste Schmeichelei. Was sonst? Schließlich bin ich ein reisender Kaufmann. Aber täusch dich nicht. Ich habe viele interessante Dinge. Dinge wie Überfluss und Fülle, Körper und Seele. Als Hexer gefallen dir sicherlich erstklassige Waffen. Das alles kann ich dir bieten. Dein Körper, so flink wie nie zuvor. Dein Geist, schneller als der Blitz. Romantisches Talent, um allen Frauen zu schmeicheln. Aber vor allem biete ich wahres Abenteuer. Das Schicksal weniger Auserwählter. Das klingt großzügig. Und das alles für meine Hilfe bei einer kleinen Sache. Du willst wirklich nichts anderes von mir? Nur eine Sache. Ehrlich. Was hast du für Olgierd getan? Ihn aus einer Zelle befreit? In gewisser Hinsicht schon. Ich erinnere mich noch gut an den Tag. Nieselregen, dabei eine gemeine Kriechkälte. Olgierd erschien bei Tagesanbruch. Spindeldürr, Kleider in Fetzen. Er hatte offenbar nichts als sein Schwert. Er bot einen jämmerlichen Anblick. Er bat mich um Hilfe und ich half ihm. Bald war er wohlhabend. 他有这个本事，干嘛不帮他自己过得好一点呢？为什么帮别人呢？ Doch dann mied er mich, schickte mich fort, als ich es wagte, nach der Bezahlung zu fragen. 投资老师这边教什么，你买什么股票就好了，你不会自己去买吗？ Bleibt mir nichts als die Bedingungen des Pakts durchzusetzen. Und da kommst du ins Spiel. 他在有多少? Was schuldet er dir? Über Geld spricht man nicht. Ich will die Details wissen, wenn ich mir die Hände schmutzig machen soll. Wie viel? 1 Million Kronen? 2? Ich bin kein Wucherer, der Geld gegen Zinsen verleiht. Nein, was Olgierd mir schuldet, ist viel persönlicher als Klingelkram. Daher kann ich leider nicht mehr sagen. Ich muss seine Privatsphäre achten. 总不会是欠他的寿命之类的东西吧? Und du? Du bist doch ein Mann der vielen Talente. Kannst du das nicht selber lösen? Da liegt der Hase im Pfeffer. Dem Pakt nach darf ich meine Schuld erst eintreiben, wenn ich von Everreck 3 Wünsche erfüllt habe. Doch ich kann sie nicht selbst erfüllen. Ich brauche einen... wie soll ich sagen? Einen Stellvertreter. Du brauchst einen Laufburschen. Ich brauche einen Verbündeten. Und irgendwas sagt mir,
dass du die beste Wahl bist. Was erwartest du von mir? Für den Anfang begleitest du mich auf einen Besuch bei von Everreck. Dann improvisieren wir. Ich glaube allerdings, dass es gut ausgehen wird. Sobald dies der Fall ist, treffen wir uns und danken einander für die gemeinsame Reise. Gut, kommen wir zu den Details. Hatte Olgierd nicht 3 Wünsche oder Forderungen frei? In der Tat. Er darf 3 von uns verlangen. Doch wissen wir erst, was das sein wird, wenn wir ihn treffen. 整件事都很不对劲啊。 Das kommt mir reichlich zwielichtig vor. Deine Hilfe, dein Pakt mit Olgierd, seine 3 Forderungen. Überleg es dir. Ich stimme dir zu. Du hast keinen Grund, mir a priori zu vertrauen. Aber ich war nun mal zur rechten Zeit am rechten Ort, um dir zu helfen. Und es ist nun mal derselbe Mann, der uns beide betrogen hat. Ich finde, das sind Gründe für eine Zusammenarbeit. Das finde ich weniger. Komm mit mir zu Olgierd. 这提醒了我要去找他拿我们说好的报酬，我可以在房子里面随便挑一样东西的。 Mit deinem auch, als dich zum Froschprinzen geschickt hat. 好吧，就这样吧。 Gut, 反正很明显，这个任务就是要我去帮忙的嘛。 拒绝就太矫情了。 Jetzt nimm das verdammte Mal weg. 对，这是重点。 Natürlich. Sobald du deine Aufgabe erfüllt hast. 太黑了吧? Geh schon. Du wirst es nicht bereuen. Wir treffen uns dort. Ich muss mich unterwegs noch um etwas kümmern. Noch eine Schuld einzutreiben? Vielleicht. 太黑了吧? 就不能先把杰夫特脸上的东西拿掉吗? 我这一代我就顶着这么丑的东西玩吗? 太惨了。好吧, 那我们今天这个巫师三到这边。 我们10点开新游戏，10点开新游戏，那谢谢大家，待会见，拜拜。